Es geht einfach darum, man muss nicht morgens um 10 schon saufen. Das muss man wirklich nicht. Ich weiß nicht, ob du zufällig mal in lockerem Blick in deinen letzten Rennen Bescheid geworfen hast. Du bist nicht mehr 25. Hier steht's bis hierhin, mein Freund. Lass mal Papa schlafen, er hat die ganze Nacht gearbeitet. Tobias, wenn du mich halb so viel liebst wie ich dich, dann schaffen wir das. Ah, das ist so gut! Können Sie mich verstehen? Bist du bereit? Ja! Bist du bereit? Ja! Na dann los! Ja, was ist denn eine Therapie? Das ist irgendeine modische Erfindung. Ey, Sie, ein Bier! Ein Bier und dann gehen wir. Ja! Na los! Ich bin voll, aber wertvoll! Ja, kann ich ja mal eine Zeit lang einfach nicht mehr trinken. Ich bin voll. Ich bin voll, aber wann nicht mehr trinken? Ja, wir müssen gehen.